Hey zusammen und willkommen zu einer neuen Folge Battlefield 3 mit dem Demo. Hallo zusammen. Und wir spielen hier jetzt für einen, auch wenn es nicht so das Spannendste ist und auch wenn es das ist, was man am meisten gamet, vielleicht, wenn man Battlefield gamet, fick dich. Ah, wir sind gar nicht zusammen, immer noch nicht. Ja, musst mir nicht teabaggen. Wegen dem bin ich genommen worden, also weißt du, musst es zu schätzen wissen. Okay, ich weiss es zu schätzen. Und ich hätte fast teabagget hast. Und ja, ich hätte fast verdammt gelegt, nur wegen dem her. Ja. Ich hätte fast genoscoped. Also der erste Schuss hat. Egal. Ja, haben wir ja geguckt. Hure Headglitch, Missgeburt. Ja, eben. Oh. Das ist so ein bisschen nicht allzu spektakulär, aber wir denken, das können wir gleich mal auf eine Runde. Oh. Weil Nein. Jano ist nicht mehr da und nur mit dem Demo kannst du das einfach nicht gamen, oder? Hm. Was, LOL? Oder Black Ops? Nein, alles. Battlefield. Und ja, darum haben wir gedacht, ein bisschen etwas, Ja, was man auf sich drum. Fuck. Wo man auf sich selber gestellt ist und nicht mehr etwas, was ich der Demo brauche. Was? Mhm. Man hat ja gesehen, wie ich mich vorher gespasht habe. Ja, es gibt so ab und zu Ausnahmen, aber das ist eher so Zufall, oder? Und das hat hier nicht so. Es hat sich nicht einfach so gerade in die Tür können. Nein! Oh, du hast Glück. Ich war genau auf dem Gring gewesen, mit dem Ding. Glück, Skills ist das. Was? Das bin gar nicht. Nein. Ich bin am anderen Ort gestanden, als du hast hergezielt. Nein. Wo? Ich hab gerade eine Granate hergeschossen. Aua! Hä? Gay? Oh, knife! Schon zu zweit. Mit Sniper fett kannst du im Fall noch fett sein, je nachdem. Ja, vor allem Also ohne Scope. ohne Scope. Ich finde, das ist No Scope. ja geil. Ja, stimmt, eigentlich ist es ein No-Scope. Ja, Nein. eigentlich schon, ja. Nur ist es gleich kein No-Scope. Aber ich sollte mal Schalldämpfer drauf tun, sie ist nämlich ganz laut. Warum schießt du mich ab? Das bin ich ehrlich gesagt nicht nett. Ist das da, wo mich... Na. Oh! Weil der eine ist am Rumrennen, weil wir schlecht sind. Ich muss kurz Schalldämpfer. Oh, jetzt haben wir Schalldämpfer im Fall gerettet. Ah, ich sollte ein Reflexvisier oder so mit. Nein, gescheiter. Gescheiter? Ja, aber die Siren Sight ist wirklich nicht so wahnsinnig. Oh nein! Wieso tönt Schalldämpfer nur so beschissen? Immer noch besser als die VTOL in Black Ops 2. Ja. Das schlägt nicht. Oder so. LOL, ah, scheiß Taglight! Fuck. Kann mich jemand wieder überleben, bitte, merci. Kann mich jemand wieder überleben, bitte? Nehmen wir doch ein Reflex. Nein, das passt nicht. Ah, Das Cobra. passt nicht zu mir. Ein Cobra. Das Problem ist, wenn du den ersten Schuss im Nahkampf triffst, hast du sozusagen keine Chance mehr. Ja. Wer hat mir jetzt da den Kill gemuckt? Oh, Arsch. Ja, weißt du, ich bin schon hen angefragt gewesen, eigentlich 90% Leben gehabt. Wow, ruhig. Mann. Au. Ja, wieder super KD, ja, Fabio, bist erst. Ein bisschen am Skills haben. Ja, ausnahmsweise. Weil es du bist. Was war, warum was ich bin? Ja, weil du bist, ist Wieso? Mir wichtig, dass ich Kills mache, sonst ist, Aha, ja. dass ich dich kann flätzen. So ein Scheiß. Ey, hast du das Video einmal gesehen? Einer hat so auf dem Server einen huren Streak gemacht mit dem Tank. Dann ist er gerade gebannt worden. Also vom Server? Ja, es hat geheißen Hack, Multi-Hack. Scheiße. Und man hat eindeutig gesehen, dass er keinen Hack drin hat. So wie der Kim. Er spielt Black Ops 2 Zombie Mode und wird gebannt für Hacken. Hier ist ein Medikament. Nein, jetzt wollte ich gerade sagen, wenn ich den nicht mehr. Aber was will der Wichser von mir? Der ist nur erst, weil er die ganze Zeit am Wiederbeleben ist und nicht mehr gut. Die erste Hilfe ist unter dir. Zuerst beschwere ich mich immer, dass niemand wiederbelebt und dann tut mich einer wiederbeleben und dann tut mich auch. Ach, ich am Hocken und am Zeug zerstören, das Spawndeck und so. M5K. Komm mir Die ist ja ganz gut. Ja. Nein. Die werde ich mal spielen. Okay, ich habe aber noch nicht. Ah, ist die Auftrag? Ja. Nein, Ja, Premium, selber auch es ist noch nicht. Premium. Ja schon, aber trotzdem. Nein, ist sie nicht. Genau. Wieso hast du denn noch nicht? Was eigentlich ziemlich einfach Auftrag ist, aber nicht, ich nicht wirklich fähig genug bin. Aber das ist ja Auftrag. Ja, ist es. Easy. Wenn mir jemand etwas Du bist- anderes sagt, ich renne um, Arschloch. Mal. Ist alles voll. Oh, der ist jetzt geil gewesen. Der hat Schüsse gesehen. Ziemlich. Hä? Was? Hm? Ja. Irgendwie habe ich immer so im Gespür, wenn das der Fabo mich gekillt. Ja, Oder ja, komisch, wenn mein Name siehst. Ah, scheiße. Nee, aber sonst, ich habe ihn jetzt noch nicht gesehen. Au. Fuck, jetzt habe ich ihn noch nicht bekommen. Sergeant Pancake! Mhm. Mhm. I didn't choose the tough life. The tough life chose me. So I call myself Sergeant Pancake. The Chosen. Ich spüre es, du säckelst mir nachher. Ja. Jetzt hast du sie sicher gerade umgedreht, stimmt? Ja. Jetzt hast du dich Ja. danke. Oh, sonst, oh! Nehmen Sie das Opfer! Scheiße. So, Ich hab noch 5% Leben gehabt oder so. Aber er hätte mich auch sonst genommen. Möglicherweise. Weil hat mir jetzt den übelsten Kill gemuckt. Ah, Nehmen Sie das Ribbon! Merci. Das ist schon easy. I don't know who you are, but I will find you. And I will kill you. Ich hab so gecheckt mal. Ja, Das immer, Geilste an ich meinem Score ist ja eigentlich, dass wir eigentlich verdammt auf den Sack bekommen, unser Team. Es geht. Ja, ah ja, jetzt nicht mehr. Aber am Anfang ist es gerade verdammt. Mhm. Ja. 16. Oh. Ach, nee, Mann, ich bin einfach zu dumm. Ja, klar, gell. Ich halte einfach hure drauf, aber nein. Das ist der scheiß Base Rape. Was? So ein Alter. Ça n'existe pas, hein. Unsere Lehrerin sagt ging, c'est nul. Wenn etwas nicht gut ist. Ey, das ist Das so ist die eine Dumme. Hex. Aber so ein Derby. Wirklich, die kannst du in einem Film lassen mitspielen. Also, und sie müssen nicht mal spielen. Das ist das Geile dran. Ja, jetzt geht mein ganzes Magazin auf eine Scheiß. Lol. Auf eine scheiß Spawnbag verschossen. Auf den Spawnbake oder wie? Auf dem Spawnbag. Was Soll hat ich die ein bisschen Granaten? Soll ich ein bisschen auf den Kran? Oh lol, jetzt hast du. Wie. Was? 100%? Scheiß Hacker, Mann. Scheiß Hacker. So eine Scheiß. Ich habe genau ins Gesicht geschossen. Ah, nicht jetzt? Ja. Aber es ist ein bisschen komisch gewesen, also. Vor allem Lagen zu behindern, das finde ich Ja. gerade nicht nice. Ja, wirklich. LOL! Jetzt nicht aus unserer so eine gute KD. Schau, ich laufe geradeaus in einem Gang. Vor mir läuft da einer geradeaus im Gang. Ich schieße auf ihn. Ich kann eigentlich noch, ich kann gar nicht daneben schießen. Aber du bist trotzdem, du musst erst. Nein, es bleibt gar nichts. Plötzlich glitscht er einfach weg, aber ich bekomme keinen Kill. Bam! Das hat sich nicht Das so. könnte. Was? Was hat der jetzt gemacht? Warum steht der gerade neben mir? Er könnte mich schon lange killen. So, das So. kann mich jemand jetzt. Ja, der tut mich wieder beleben. Jetzt kommt noch Ja, du kurz musst sicher- die übliche Runde Ah, aus shit. als 12. Das Du ist wirst eine gekickt, Runde. glaub ich. Schon. Ich vermute es. Sehen wir. Der. Ah, hure Lag, ich könnte aber kotzen. Ach, Scheiße. Da könnte ich einfach kotzen. Okay, man wird. Ah nein, nur gekillt. Gut, hätten wir das auch durch? Ja, fuck. Schade, dass wir den nicht genommen. Yes, 32, 13. Nice, das gefällt mir. Ja. 11, 25, das gefällt mir auch noch. Ja, Unterschiede, gell, Unterschiede. Ja. Nein, ja. Konsole! Finde ich nicht nett. Weißt du, wieso ist auch die Konsole immer auf so Konsole. Genau. Wieso ist in jedem Game auf so einem scheiß Knopf oder Chat? Lol, wie dumm ist jetzt der gewesen da? Wer ist hier dumm, hier so durchzusäckeln? Ja, was wollte ich machen? Nicht so durchsäckeln solltest. Ja, was sondern? Das Brot essen, Tee trinken und das Leben chillen. Oh! Oh! Ist das das? Ah nein, ist es. Ist Lol, that aim. An Brust. Ist C4 erlaubt? Nein, auch kaum. Bei so einem Benzli-Server. Das ist ein Granny-Server, ja. Ja, wirklich, ich hasse so. Weißt du, das Spawn-System mal wieder? Ist doch einfach ein Oh, Witz. schon. Ich bin jetzt wirklich direkt vor allen anderen gespawnt. Lol, ich habe schon zwei Nemesis-Opfer. Aber? Du bist das eine davon. Ja, Hackfresse, ich mach ein Problem. Boah, wer macht Probleme? Ja, bitte, für das Wiederbeleben, gell, dafür werde ich gekillt. Hm? Wäre jetzt geil gewesen, wenn ich dort wäre entkommen. 40 Kills länger, glaube ich. Das längt noch, ja. Liegt noch drin. Oh! Shit! Wie viel sind jetzt der gespawnt vor mir? Ja, es ist wirklich gesehen, ich bin es ist ein ganzes Squad gewesen. Nein, Mann. Finde ich nicht toll. Hm. Das darf man, ja, nein, ich kann mich nicht mehr wiederbeleben, es sind zu viel Gegner. Lol. Wow, 100%. Ja, das ist das zweite. Sag nur, hackfressig macht Problem. Also hackfressig. Ja, genau. Nein, so eine Hackfresse. Wird das das neue Wort oder nicht? Nicht. Das neue Jugendwort statt YOLO Hackfresse. Ey, weißt du, jetzt schaffe ich den einen Kill, den ich will, nicht mehr. Ich schaffe den wirklich nicht mehr. La la la, das ist eh so etwas, wenn man sich ein Ziel vornimmt, kann man es gerade vergessen. Yeah. Oh shit. M16. Wer braucht schon Sniper? Es gibt M16. Beschissen. Ja, aber es ist wirklich ein bisschen so. Lol. Heidi. Oh, jetzt habe ich. Hallo zusammen, ist der Heidi-Sack. Jetzt habe ich. Ciao zusammen, ist der Heidi-Sack. Heute mal wieder. Nein, der redet Angst. Ja. Einfach dumm, das kann man nicht nachher machen. Oh, hast du das jetzt gemerkt? He? Wow. Der hat sicher hey. Angerufen, wie hat mich der so schnell gehabt? Ah, wo die letzte? Auf, was läuft? Ich kann nicht mehr säckeln! Fuck. Ich habe mich nicht mehr reingeglitscht. Schöner letzter Tod gewesen, würde ich sagen. Eher letzter Tod, aber was soll's. Nobody knows. My nose knows. Haha. Wieso ist jemand, der keinen Körper über eine Nase hat? Nobody knows. Ja. Ja. Also, ja. Ich würde sagen, tschüss zusammen. Ich würde sagen, tschüss zusammen. Ja, jetzt willst du nicht aufhören aufnehmen. Hallo. Fraps. Fraps. Nice, nice. Es will zu... Escape. Ja, ich muss glaube ich einfach schnell das Spiel minimieren, dann geht. Ich kann das Spiel nicht minimieren. Was habe ich mit meinem Pad? Hey, habe ich vorhin gerade die Tastatur geschrottet? Warte. Ich habe glaube ich im Fall gerade... Ey, meine Tastatur... Meine Tastatur geht... Oh, jetzt... What the fuck? Also jetzt in dem Fall tschüss zusammen.